herzlich willkommen im Spätsommer, muss man schon sagen. Die ersten Blätter beginnen sich ein bisschen zu verfärben. Das geht ja oft sehr schnell, so im Laufe von 1-2 Wochen ist es dann alles zu Ende bereits im Sommer. Ein bisschen kurz. Aber wir werden heute an etwas anschließen vom Frühjahr, was ich bis jetzt noch nicht aufgelöst habe. Falls ihr euch noch erinnern könnt, im Frühjahr habe ich ja Nistkästen an den Vögeln aufgehängt. Nicht an den Vögeln, an den Bäumen aufgehängt. Für die Vögel. 2 Stück. Und ich habe euch nie die Aufnahmen davon gezeigt, weil ich wollte immer noch warten über den Sommer hinweg, ob noch mehr passiert, als passiert ist. Es ist nämlich einiges dort passiert. Nach dem Aufhängen der Nistkästen hieß es erst einmal warten. Nicht nur auf die Vögel, sondern auch auf die Kameras. Die mussten nämlich erst noch geliefert werden. In der Zwischenzeit waren die Tiere aber schon aktiv und wie ich euch in einer vorigen Folge gezeigt habe, haben die bereits angefangen, ein Nest zu bauen. Aber dann sah ich lange erstmal gar nichts. Oder zumindest nichts von kleinen Singvögeln. Ein paar Schwarzspechte waren in der Gegend unterwegs. Und eine Kohlmeise war dann die erste, die ich am und auch im Nistkasten gesehen habe. Und die hatte sich gleich mal gemütlich gemacht. Und auch die Nächte dort verbracht. Und anscheinend hätte sie auch lieber einen größeren Eingang. Aber sie war nicht die einzige Anwärterin auf dieser Immobilie. Ein Trauerschnäpper war auch auf der Suche nach einer Bleibe. Er hat sich zuerst den ersten Kasten angesehen und dann auch den zweiten. Trauerschnäpper sind Zugvögel und verbringen den Winter im Süden. Sie kommen normalerweise nach der Brutzeit von den Meisen zurück und verwenden dann die leeren Nester von denen. Nachdem aber in den vergangenen Jahren die Winter immer kürzer wurden, sind sie jetzt früher da und das kann zu Konflikten führen. Das Weibchen ist übrigens braun gefiedert und das Männchen schwarz. Und dann waren da noch die Blaumeisen. Ich vermute, dass die es waren, die eigentlich dieses Nest gebaut haben. Das Einflugloch beim zweiten Nistkasten war nämlich für ihre Größe ausgelegt. Kohlmeisen und Trauerschnäpper bevorzugen größere Löcher. Und die sind wohl ein bisschen skeptisch gegenüber ihrer eigenen Reflexion in der Kameralinse. Und zum ersten Mal habe ich auch beobachtet, wie eine Meise einen Powernap macht. Und das war dann aber auch das letzte Mal, dass die Blaumeisen vorbeigekommen sind. Angeblich bauen sie mehrere Nester und wenn es dann Zeit zum Brüten ist, wählen sie eines davon. Nicht dieses, wie es scheint. Und bei den Kohlmeisen waren Männchen und Weibchen eifrig dabei, es sich wohnlich zu machen. Aber sie scheinen sich gegenüber den Trauerschnäppern durchgesetzt zu haben. Und diese scheinen sich für Nistkasten Nummer 2 zu entscheiden. Aber auch die sind ein bisschen skeptisch gegenüber der Kameraüberwachung. Oder zumindest neugierig. Nach einigen Tagen waren dann die Kohlmeisen dann dabei, weicheres Material anzuschleppen. Ein interessantes Zeichen. Und vermutlich das Weibchen verbrachte viel Zeit im Sitzen. Bis man dann eines Nachts erkennen konnte, dass die ersten Eier gelegt waren. Zuerst mal nur 3 Stück, die aber noch nicht ganz ausgebrütet wurden, sondern erstmal tief im Nest vergraben. Das war auch ganz gut, denn es kam nochmal der Nachbar vorbei. Er hat den Eiern aber nichts angetan. Kurze Zeit später waren es dann 5, dann 6
Und schlussendlich ganze 8 Stück. Und die Trauerschnäpper scheinen sich nun endgültig für ihr Domizil entschieden zu haben und haben mit den Ausbauarbeiten begonnen. Und nach 10 Tagen Brutzeit war es bei den Meisen soweit. Die ersten winzigen, nackigen Vögel sind geschlüpft. Die müssen nun gut gewärmt werden und darum startet auch die Aufgabenaufteilung und das Weibchen wird großteils vom Männchen gefüttert. Und dann sind fast alle geschlüpft, bis auf einen Nachzügler, der noch ein bisschen auf sich warten ließ. Der Versuch, die Kleinen mit schon einem ganzen Wurm zu füttern, war in den Augen des Weibchens wohl doch etwas zu optimistisch. Und schlussendlich ist dann auch das letzte Küken geschlüpft. Die Eierschale wird nicht entsorgt, sondern gleich mal verfüttert. In der Zwischenzeit begann auch bei den Trauerschnäppern die Brutzeit. Wie viele Eier es waren, kann man hier nicht gut erkennen, aber mindestens 5. Und nach 3 Tagen sahen die Kohlmeisen bereits so aus. Nach 7 Tagen mit dem ersten Gefieder und nach nur 2,5 Wochen wurde es dann wirklich eng. Es war dann auch schwer, sie von den Eltern zu unterscheiden. Und zu dieser Zeit war ich leider nicht vor Ort und darum konnte ich den Ausflug der Vögel nicht von außen filmen. Das war eines Morgens, da ging es sehr schnell und innerhalb von einer halben Stunde waren die meisten Jungtiere draußen. Nur eines brauchte eine kleine Extra-Einladung. Ich vermute, dass es das war, was auch zuletzt geschlüpft ist. Aber dann haben es alle rausgeschafft und das Nest war leer und sie kamen auch nicht mehr zurück. Und am selben Abend noch wurde es bereits von Ameisen und anderen Insekten in Beschlag genommen. Bei den Trauerschnäppern war die Brutzeit ebenfalls rund 10 Tage. Die Eierschalen wurden dort aber nicht verfüttert, sondern entsorgt. Nach 5 Tagen waren die Kleinen immer noch blind, aber schon mit den ersten Federn versehen. Und nach 12 Tagen waren sie ganz gefiedert, aber Männchen und Weibchen konnte man immer noch nicht auseinanderhalten. Und die Eltern waren ununterbrochen mit dem Füttern beschäftigt, aber nicht jede Mahlzeit schaffte es in den Magen der Kleinen. Manches Essen konnte sich vor dem Verspeisen noch selbst retten, wie diese Libelle. 2 Wochen alt war nun auch der Ausflug für die Trauerschnäpper gekommen. Und diesmal habe ich es geschafft, rechtzeitig draußen noch Kameras zu montieren.
Alle 7 Trauerschnäpper haben es vom Ei bis zum Ausfliegen geschafft und ich bin gespannt, ob manche von ihnen im kommenden Jahr wieder zurückkommen werden. Die Konstruktion hat gehalten. Ich habe den Deckel dann mal zugeschraubt gehabt, den werde ich unten aufschrauben. Dann kann man mal reinschauen. So, ich nehme das mal runter, dann können wir das inspizieren. Das waren aber nicht die einzigen Vögel, die ich jetzt in den letzten Monaten hier gefilmt habe. Ich habe auch vermutlich alte Bekannte wieder getroffen. An einem Abend mit schönem Sonnenuntergang war ich dabei, ein paar Werbeaufnahmen für ein Zelt zu machen. Unter anderem auch mit einer Drohne. Und wie ich dann im Zelt gesessen bin und mit der Drohne hinter das Zelt geflogen bin, drehe ich mich um und entdecke etwas auf einem Ast sitzen. Im ersten Moment bin ich ein bisschen erschrocken und hoffe, dass die Drohne das Tier nicht stört. Aber das sitzt einfach nur ruhig da. Ein Waldkauz, der den Sonnenuntergang genießt. Ich lande sofort wieder und packe die anderen Kameras aus. Wird gerade von den Mücken zerfressen. Aber es ist unglaublich spannend, dass dieser Waldkauz einfach, wo sitzt er? Da oben? Nicht einmal 1,5 Meter von mir entfernt und lässt sich gar nicht beirren. Lässt sich filmen, hört mir zu. Ich finde das unglaublich schön. Der Waldkauz scheint mit seinen verschlafenen Augen gerade erst aufzuwachen. Und obwohl er mich immer beobachtet, scheine ich ihn nicht zu stören. Die Sonne geht ganz unter und der Mond kommt hervor. Irgendwann wird mein Hunger dann zu groß und die Mücken zu viele. Darum lasse ich die Kamera einfach stehen und gehe erst mal nach Hause. Und lasse den Waldkauz mit seinem Freund, der Spinne, über das Leben nachdenken. Wobei ich mir nicht so sicher bin, ob die beiden sich kennen, weil der Waldkauz einfach über die Spinne hinweggeht und sie zum Absturz bringt. Und dann hätte ich mir eigentlich erwartet, dass die Eule davonfliegt. Aber falsch gedacht. Sie springt auf die Kamera und verweilt dort ein bisschen länger. Und auch die Spinne schafft es wieder zurück auf den Ast. Wunderbare Begegnungen wie diese kann man erleben, wenn man einfach rausgeht. So, schauen wir uns mal. Nehmen wir uns mal da das ganze Gebilde raus. Und haufenweise Insekten. Aber ja, ich denke, das ist ganz gut, das nach einer Saison auszutauschen. Nicht, dass da innen noch irgendwelche anderen Kreaturen heranwachsen. Vielleicht wollt ihr euch nächstes Frühjahr ja selber so eine Vogelbox in den Garten hängen. Ist auf jeden Fall spannend, den Tieren beim Nestbauen und beim Aufwachsen zuzuschauen. Vielen Dank fürs Dabeisein. Ich hoffe, ihr könnt selber viel Zeit draußen in der Natur verbringen. Und bis nächste Woche hier in Jojo's Camp. Ciao!